Hey, Mutter. Ja, Vater. Haben mir eine saubere Familie beieinander, hä? Mei, so eine schöne Familie haben wir. Eingang haben wir jetzt auch. Ja. Unser ganze Aan haben wir schon herinnen geben können. Haben wir herin, ja. Ja. Aber ich glaub, unseren Karl da, den tierscht's ein wenig, hä? Wenn's nicht bei der Hitze. Dringend braucht er. Geh, such, gib ihm etwas zum Trinken. Nein, ein Wasser, Wasser gib mir. Was, ein Wasser? Ja. Ach, bist jetzt, Mutter, bist jetzt du deppert? Nein, warum? Der arme Karl. Was willst du denn noch sonst geben? Zigarren. Zigarren auch noch. Ein Wasser darf ich ihm geben zum Saufen, ja? Ist die blöd oder was? Er braucht ein gescheites Bier. Ein Bier? Du willst ihm doch kein Bier geben. Ja, freilich. Unserm Buam ein Bier. Aus dem Karl muss auch mal was werden, oder? Was sagst denn du? Ein alter Depp kann noch nicht schmatzen. Halt schon her, halt schon her, Bursch. Du dein Ding auch da. Nicht! Ja, jetzt. Ein Bier! Halt die Stadt. Ja, das ist ein gutes Bier. Ja, liebe Gäste, und was aus uns geworden ist und was aus unserem Kind geworden ist, das kennt ihr hier am Freitag auf die Nacht beim 111-jährigen Gründungsfest von den Hubertus-Schützen Hohengebraching, Niedergebraching live anschauen mit der Partyband Gebekinger Buam plus Madel. Schaut's vorbei, dann machen wir Party miteinander. Bis Freitag, pfiat euch. Servus. Gib mir meine Zigarren wieder. Will der Vater seine Zigarren.